Das Budget 2021, 0 justizwache Beamte mehr. Ich gratuliere, Frau Bundesministerin. Eine Enttäuschung, da sieht man, was die Beteuerungen von Schwarz-Grün wert sind. Die Justizwache ist Ihnen wichtig, die Justizwache wird unterstützt, ist nicht einmal das Papier wert, kein einziger 2021 mehr. Aus diesem Grund bringe ich folgenden Entschließungsantrag ein, der Abgeordneten Lausch, Magister Stephan und weitere Abgeordnete betreffend bessere budgetäre und personelle Ausstattung der Justizwache. Der Nationalrat wolle beschließen, die Bundesministerin für Justiz wird aufgefordert, dem Nationalrat ein Maßnahmenpaket für die Justizwache vorzulegen und die folgende Kernpunkte enthalten. Mehr Planstellen, die Sicherheit in den Justizanstalten muss durch Personalaufstockung der Bediensteten der Justizwache erhalten bleiben, bessere budgetäre Ausstattung. Das Budget hat so ausgerichtet zu sein, dass ein Mehr an Planstellen und Ausrüstung für die Justizwache nicht nur Einsparungen in anderen Bereichen in der Justiz führt. Schutz der Privatsphäre. Es ist ein medienrechtlicher Schutz der Privatsphäre der Bediensteten einzuführen, wird ein Eingriff in die Privatsphäre von Bediensteten, insbesondere bei Justizwachebeamten, durch Veröffentlichung verletzt, kann der Dienstgeber im Wege der Finanzprokuratur die Ansprüche der Betroffenen geltend machen. Anerkennung der Justizwache. Die Bediensteten der Justizwache dürfen nicht durch Zivilpersonen ersetzt werden, sondern müssen vielmehr im Sinne der Vollzugszwecke gestärkt werden. Der Beruf des Justizwachebeamten ist kein Betreuungsberuf. Die Beamten sind keine Sozialarbeiter. Sie erbringen Sicherheitsleistungen. Haft in der Heimat. Das Konzept Haft in der Heimat ist durch bilaterale Übereinkommen und konsequente Anwendung der bestehenden multibilateralen Übereinkommen zu forcieren. Ja, das, glaube ich, wäre ein wichtiger Entschließungsantrag, auch für Sie, Frau Bundesministerin. Da wäre noch zu retten, was zu retten ist. Wenn Sie sagen, Planstellen kosten Geld, ja, das ist richtig, das wissen wir auch. Dann können wir Ihnen einen guten Tipp geben, wo Sie das Geld hernehmen können. Da gibt es schon zahlreiche Pressemeldungen. Krankenversicherung für Häftlinge, ein Wiedergänger, Plan von ÖVP, FPÖ, aber auch von SPÖ, ÖVP. Und jetzt schreibt da nicht wir, der ORF, nämlich aber schon am 17.01.2020, schreibt 2 grüne Ressorts zuständig. Und jetzt frage ich mich, wo jetzt die Problematik liegt, dass Sie mit dem Kollegen Anschober alles grüne Angelegenheit hier endlich einmal Verhandlungen aufnehmen, dass endlich der Privatpatient, Häftling, Insasse wegfällt und die Insassen in die österreichische Gesundheitskasse überführt werden. Diese Problematik war noch nicht so einfach. Wie wir gestellt haben, die Gesundheitsministerin, natürlich der Gesundheitsminister wird nicht an Sie herantreten, das wäre Ihre Aufgabe, an den Gesundheitsminister herantreten. Jetzt ist das in einer Hand und das klappt auch nicht. Wir sind gescheitert damals an den ÖVP-Minister Moser. Wir wollten das sehr wohl. Moser, Ihren Vorgänger, hat das da nicht interessiert und da ist halt nichts geschehen und nichts passiert. Das wäre ganz, ganz zwingend notwendig. Aus diesem Grund bringe ich wieder folgenden Entschließungsantrag ein, betreffend Einbeziehung der Insassen von Justizanstalten in die gesetzliche Krankenversicherung. Der Abgeordneten Lausch und weitere Abgeordneten. Der Nationalrat wolle beschließen, die Bundesregierung wird ersucht, dem Nationalrat eine Regierungsvorlage zuzuleiten, welche die Einbeziehung der Insassen von Justizanstalten in die gesetzliche Krankenversicherung nun endlich sicherstellt, vorsieht. Wie es da steht, auch dieser Entschließungsantrag wäre wichtig und schon längst überfällig, weil da lässt man nur Zwist um hohe Arztkosten für Häftlinge, Häftlingekosten für Behandlung im Rekordhoch, Medizin hinter Gittern immer teurer. Dann, Frau Bundesministerin, machen Sie da mal in dieser Richtung was. Und dann noch hätte ich noch ein großes Anliegen, da haben Sie als Abgeordnete mitgestimmt. Einen Entschließungsantrag bringe ich Ihnen noch in Erinnerung vom 3. Juli 2019.
Sie lachen, die Justizwache-Beamten finden es nicht ganz so lustig. Ermöglichung des Zuganges zur Schwerarbeiterregelung. 4 Parteien, Sie als Abgeordnete der Liste jetzt, haben hier mitgestimmt. Und da steht nur drinnen, die Bundesregierung wird ersucht, schnellstmöglich die entsprechenden rechtlichen Rahmenbedingungen zu schaffen. Frau Bundesminister, halten Sie vom 3. Juli 2019 bis zum heutigen Tag 2020 schnellstmöglich aus Ihrer Sicht? Nicht, ich frage Sie im Namen der Justizwache, und 0 mehr ist halt dramatisch. Dankeschön. Zu Wort gemeldet der